Und damit willkommen zum dritten und letzten Part von Ice Cream 2. Ja, ich weiß grob, was wir machen müssen. Das kennen wir ja schon. Also grob weiß ich es. Wir werden das Ding hier jetzt beenden. So, und zwar fahren wir zuerst in den Stall. Auch das kennen wir bereits. Da ist der natürlich schon instant. Nee. Wo ist er? Da ist er. Huch, der ist ziemlich schnell unterwegs gerade. Komm, gib her. Wow, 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 wow. Eieiei. Das war jetzt aber knapp. Jetzt hängt man hier auch noch. Ach, das gibt's doch nicht. Ich muss in den scheiß Van, Junge. Warum gehst du nicht einfach weg? So, und ab auf den Friedhof. Da müssen wir die Kerzen abstellen und Rod dazu bringen, dass er sie anmacht. Hier ist halt wieder die Sache, wo ist der jetzt? Da ist er, alles klar. Ich finde hier die Stelle auch echt schlimm. So, jetzt müssen wir Rod dazu bringen, die anzumachen. Yo, Rod, komm her. Ey. Seht ihr? Und er macht sie an. Damit sind wir hier erstmal fertig. Nein! So, wir fahren jetzt zum Zirkus.
Hier müssen wir, glaube ich, mit Abstand sogar am meisten machen. Gut, der läuft da hinten rum, lass ihn da hinten rumlaufen. Da ist es, das Katzenfutter. Machen wir den Teil halt zuerst. Die Reihenfolge ist ja relativ egal. Dann zurück zum Friedhof. Wir überspringen mal hier die Fahrerei. Ist ja auch immer dasselbe. So, jetzt wieder gucken, wo der ist. Nicht, dass der mich wieder direkt am Anfang hier catcht. Komm. Gib die Katze her. Die guckt einen sehr süß an. Und mit der Katze fahren wir ins Kino. Weil Katzen gerne Filme gucken. So, Rod, wo bist du? Er ist genau da, wo ich hin muss. Aber das macht nichts. Wir haben eine witzige Katze. Rod, guck mal, die Katze. Ich weiß nicht, wo er hin ist. So, der Wecker wird mit der Katze getauscht. Und damit fahren wir auf den Friedhof. Stellen den erstmal ab. Ich hätte auch alles ins Auto schmeißen können, eigentlich, ja, stimmt. Da muss man nicht ständig hin und her fahren. Ach, Quatsch. Quatsch. Ich habe Quatsch gemacht. Ach, jetzt hat er mich auch noch gesehen. Ich habe ja Quatsch gemacht. Ich muss ja nicht den Wecker hier hinstellen, ich Idiot. Fahren wir wieder zum Zirkus. Ja, ich helfe dir doch. Ich bin auch dran, oder? Schon habe ich Blödsinn gemacht. Wir brauchen den Wecker. Wir brauchen den auch auf dem Friedhof. Aber da fehlt noch ein bisschen was. Wo ist der denn schon wieder? Ach, das ist ja... Mensch.
Ist natürlich wieder der letzte, ne? Welcher auch sonst? Wie ne? Was? Ach so, das resettet, okay. Das Rod. Das gibt's doch nicht. Wo ist denn jetzt die bescheuerte Karte? Da ist sie. Dankeschön. Jo, was geht? What's up, Jay? I have a rare piece that I found out there. Ja. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you. Jo. Machen wir doch. Auch noch nicht jetzt. Machen erstmal was anderes. Gucken, wo Rod ist. Nicht, dass der mir hier irgendwie unglücklich entgegenkommt. Ist ein bisschen dumm gemacht. So. Okay, das hat jetzt nicht so funktioniert wie gedacht. Jetzt darf ich das nochmal machen. Man muss damit auf dem Zelt landen. Und dann kann man nämlich diesen Wagen wegschieben. Jetzt läuft der generell da hoch. Gut, dann machen wir erst was anderes. Jake, help me out of here, please. Nein. Wo ist er? Schön singt, da hinten ist er. Wir brauchen von hier 2 Sachen. Das tatsächlich nicht. Das ist eine Sache, die wir brauchen. Er hat mich gesehen, aber ich weiß nicht von wo. Ah. Von da. Ich feiere seinen Song, der ist super. Wo ist er denn jetzt schon wieder? Natürlich. Er ist natürlich da, wo er am besten nicht wäre. Ist so ziemlich genau an meinem Arsch. Da brauche ich den gerade nicht. Aber ich brauche das. Jake, help me out of here, please.
Nein! Mann, lern das doch. Ich bin doch dran, meine Güte. Was stimmt mit dieser Frau nicht? Ist echt ungeduldig. Jo, Rod geht. Super cool. Sure. I could do something with this. Jo. What will the ice cream maker want from me? So, probieren wir das ganze Kladderadatsch-Gedöns nochmal. Ja, komm du mal her, damit wir mal hier in Ruhe den Quatsch ausprobieren können. Kommst du? Ja, kommt. Sehr schön. Sehr schön, mein Junge. Ich weiß halt nicht genau, wie das hier abläuft. Ah, so. Okay. Und von hier kann ich jetzt, hier, Käfig, Käfig, wegschieben. Jetzt muss man nämlich hier rein. Warte, war das nicht sogar schon? Ich glaube sogar ja, Tatsache. Das ist wieder so eine Stelle, wenn er dir hier entgegenkommen würde. Ach, Leitern und Videospiele. Da läuft er gerade sogar. Und hier war doch irgendwo der Kanister. Sonst bringt mir das hier ja gar nichts. Wo war der denn? Ich habe den jetzt voll übersehen. Ah, hier ist der. Genau, hier drinnen ist der. Und den müssen wir abschrauben. Ja, der sieht mich gar nicht. Die ist von innen verriegelt. Ich bin innen. Ach, lass den einfach mal laufen. Lauf du mal. Jake, help me out of here, please. Schmeißen die Scheiße mal wieder hier rein. Schraube, Schraube. Ich weiß nicht, ob der hier rein kann, aber der hat mich gehört. Ich weiß gar nicht, wo er ist. Ah, da. Na, dann komm du mal mit. Ich weiß, es ist sau witzig. War's das nicht sogar schon?
Ich glaube sogar ja. Auf zum Friedhof. Da liegen jetzt nämlich die Streichhölzer. Dafür war das mit den Kerzen gedacht. Why are you crying, boy? You know why. Yes, it's true. You and I are the same. That's fine. The case is, I see you sitting there so small, so helpless. Sometimes I forget that I was like that. Yes, you have to remember the insults and the beatings, all the hurting and Fatty, too much weight. Go through the kitchen door. Out that way. Shut it, Blobby. in the cow Hit this one. Shove it. Shove. Stop that logo. So work hard and save as much money as you can and get out of that school. Now it's doing it. Do not come down. Eventually, you're gonna have it. Promise. I asked my father for help. No, he will not listen to you. He hides many secrets that you will have to discover later. Listen, you will become an ice cream maker as good as him. Mark my words, son. You will discover how to take revenge on them all. Oh, an unexpected help will come. A letter from your mother, in which she will finally tell you something important. So pay attention, kid. You're gonna be just fine. So. Rod, wo bist du? Wir werfen die Scheiße mal kurz hier rein. So, brauche ich nämlich. Ah ja, der geht jetzt wahrscheinlich gucken, was das war. Weil es, glaube ich, dumm war, das da hinzuschmeißen. Das brauche ich doch als erstes, oder? Ach, der gute alte Rod. Der macht das. Zack. Weiß ich leider nicht, wo der ist. Da. Ist nicht so cool. Ich muss halt auch da sein. Jo, komm. Er kommt. Jake, help me out of here, please. Schrei nicht so rum, sonst bleibst du gerade da. Bitte dreh dich jetzt nicht um.
Ja, hub halt mal. So. Das kommt dahin. Ich laufe ihm jetzt einfach hinterher. Jetzt müssen wir noch die Streichhölzer holen. Und dann zünden wir das an. Da dreht er eiskalt um. Da kennt der nix, gell? Jake, help me out of here, please. Kannst du 3 Sekunden warten? Schaffst du das? Das hat natürlich fett geschallert. Das ist unfassbar. Rod, jetzt gehst du mir aber langsam echt auf die Eier. Das ist unglaublich gerade. Wie er jetzt die ganze Zeit genau hier hin und her rennt. Ja, geil. Ach, ich hab was vergessen, ich Idiot. Jake, help me out of here, please. Da kommt er gerade. Da ist der Schlüssel. Wo ist Rod? Wo ist er? Es ist ein super Song, ich feiere den auch ein bisschen. Ah, Junge, wo bist du? Ich habe halt keinen Bock, den jetzt in die Arme zu rennen. Da ist er. Yo, Jake, help me out of here. kannst mal 3 Sekunden warten? So. No, I can't. If I jump with the fan running, I will hurt myself. Charlie, that's Liz, your sister. Yes, it's her. How did it get in there? I don't understand how it happened. Wait, Liz! Hey! Screw this. Ja, und jetzt zu unserem tollen Mixer gab es noch Milch und Eier. Fortsetzung folgt, das ist richtig. Und ja, das ist Ice Cream 2 gewesen. Ab nächster Woche Sonntag kommt wieder ein komplett neues Let's Play Projekt.
Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal und ciao.